Woher weißt du, dass dein Traum von Gott ist und dass es nicht einfach nur ein eigener Wunsch ist? Diese Frage habe ich mir auch schon gestellt. Vor über 15 Jahren hat Gott den Traum in mein Herz gelegt, Pastorin zu werden und Kirche zu gründen. Ich habe einen Mann gefunden, der den gleichen Traum hat. Und als es dann darum ging, loszugehen, war die Frage: Gott, wozu genau berufst du uns denn? Was ist denn ganz genau der Ort oder der Auftrag, den du für uns hast? Und wir haben uns so in dieser Frage verloren und sind in einen echten Berufungsstress reingekommen, weil wir unbedingt von Gott direkt eine Antwort darauf haben wollten. Und Frieden kam da erst rein in dem Moment, als ich erkannt habe, ich darf diesen Traum Gott auf den Altar legen. Ich darf ihn loslassen und Gott sagen: Gott, wenn dieser Traum von dir ist, dann kann ich in deinem Timing mitgehen und dann wirst du mit mir zum Ziel kommen. Und wenn dieser Traum nicht von dir ist, dann will ich ihn eh nicht, weil dann lasse ich ihn sowieso los bei dir. Und deswegen darfst du jetzt reflektieren: Hast du Gott deinen Traum schon hingelegt? Hast du ihm schon die Erlaubnis gegeben, ihn zu erfüllen oder ihn wegzunehmen? Ich wünsche dir ganz viel Freude dabei und dass Gott dir dabei begegnet.